Psalm 81 Dem Chorleiter nach dem Kelterlied von Asaf. Freut euch über Gott, unsere Stärke! Jubelt dem Gott Jakobs zu! Stimmt den Lobgesang an und schlagt die Tamburine, die milde Zither und die Harfe dazu. Stoßt am Neumond ins Horn, am Vollmond und zum Tag unseres Festes. Denn das ist für Israel Vorschrift, eine Verordnung von Jakobs Gott. Diese Regel gab er Josefs Volk, als er gegen Ägypten kämpfte. Nun hörte ich eine Sprache, die ich nicht kannte. Ich habe deine Schultern von der Last befreit, dir den Tragkorb aus den Händen genommen. Du riefst in deiner Not, und ich befreite dich. Ich antwortete dir in Donnerwolken. Am Wasser von Meriba prüfte ich dich. Hör, mein Volk, ich muß dich warnen, wenn du doch hören würdest, Israel. Es soll kein anderer Gott bei dir sein, du darfst keinen fremden Gott anbeten. Ich bin Jahwe, dein Gott. Ich habe dich aus dem Land Ägypten befreit. Öffne deinen Mund weit, dass ich ihn füllen kann. Aber mein Volk hat nicht auf mich gehört. Israel wollte mich nicht. Da überließ ich sie ihrer Starrköpfigkeit, und sie folgten ihren eigenen Plänen. Wenn mein Volk doch auf mich hörte, wenn Israel auf meinen Wegen blieb! Wie bald würde ich ihre Feinde beugen, mich gegen ihre Bedränger wenden. Die Jahwe hassen, müssten ihm schmeicheln, und ihre Zeit wäre für immer vorbei. Doch Israel würde er speisen mit bestem Korn und sättigen mit Honig aus dem Felsen. Psalm 82 Ein Psalm von Asaf. Gott steht auf in der Götterversammlung, im Kreis der Götter hält er Gericht. Wie lange noch wollt ihr ungerecht richten, für Verbrecher Partei ergreifen? Schafft dem Geringen und dem weisen Kind Recht, verschafft Gerechtigkeit den Gebeugten und Armen, rettet den Geringen und Bedürftigen, reißt ihn aus den Klauen seiner Unterdrücker. Doch sie erkennen und verstehen nichts, sie tappen im Dunkeln umher, und die Fundamente der Welt kommen ins Wanken. Ich sagte zwar, ihr seid Götter, Söhne des Höchsten, ihr alle, doch werdet ihr wie Menschen sterben und fallen wie einer der Fürsten. Steh bitte auf, Gott, und regiere die Erde, denn dir sollen alle Völker gehören. Psalm 83 Ein Psalmlied von Asaf. Gott, bleib doch nicht stumm! Schweige nicht und tue etwas, Gott! Sieh doch, wie deine Feinde toben, wie hoch deine Hasser den Kopf erheben. Gegen dein Volk heckten sie listige Pläne aus, gegen deine Schützlinge berieten sie sich. Kommt, sagten sie, wir löschen Israel aus, an dieses Volk soll niemand mehr denken. Ja, sie alle hielten einmütig Rat und schlossen einen Bund gegen dich. Das ganze Edom und die Ismaeliter, Moab und die Hagariter, Gebal, Amalek und Ammon, Philistäer samt den Bewohnern von Tyrus. Auch Assyrien schloss sich ihnen an und brachte den Nachkommen Lots Verstärkung. Schlage sie wie Midian und Sisera, wie Jabin am Bach Kishon. Sie wurden bei Endor vernichtet und blieben als Dünger auf dem Feld. Behandle ihre Edelleute wie Oreb und Seb,
ihre Fürsten wie Sebach und Zalmunna, sie alle, die beschlossen haben, wir wollen Gottes Land erobern. Mein Gott, mach sie einer Raddistel gleich, wie Spreu vor dem Wind. Sei ihnen wie Feuer, das den Wald verbrennt, wie eine Flamme, die die Berge versenkt. Verfolge sie mit deinem Sturm, schrecke sie durch deinen Orkan. Bedecke mit Schmach ihr Gesicht, damit sie nach dir fragen, Jahwe. Lass sie für immer beschämt und abgeschreckt sein, lass sie zugrunde gehen in Schande. Sie sollen erkennen, dass du allein, der Jahwe heißt, der Höchste in aller Welt bist. Psalm 84. Dem Chorleiter, nach der Weise der Keltertreter. Ein Psalm der Nachkommen Korachs. Wie liebenswert sind deine Wohnungen, Jahwe, allmächtiger Gott! Mein Inneres verzehrt sich in Sehnsucht nach den Höfen im Tempel Jahwes. Mit Leib und Seele jauchze ich dem lebendigen Gott zu. Selbst der Vogel hat ein Haus gefunden, die Schwalbe fand ein Nest für sich, in das sie ihre Jungen legt. Deine Altäre, Jahwe, Allmächtiger, mein König und mein Gott! Wie glücklich sind die, die in deinem Haus wohnen! Immerzu loben sie dich! Wie glücklich sind die, deren Stärke in dir ist, die sich zur Wallfahrt rüsten! Wenn sie durchs Tränental ziehen, wird es zum Quellort durch sie, und der Frühregen hüllt es in Segen. Mit jedem Schritt wächst ihre Kraft, bis sie vor Gott in Zion erscheinen. Jahwe, allmächtiger Gott, höre mein Gebet, vernimm es bitte, Jakobs Gott, blick freundlich auf unseren Schutz. Schau auf das Gesicht deines Gesalbten, denn ein Tag in den Höfen des Tempels ist besser als tausend, die ich erwählte. Lieber an der Schwelle zum Haus meines Gottes stehen, als in den Zelten des Unrechts wohnen, denn Jahwe, Gott, ist Sonne und Schild. Jahwe schenkt Gnade und Ehre. Denen, die in Aufrichtigkeit leben, enthält er gar nichts Gutes vor. Jahwe, Allmächtiger, glücklich der Mensch, der auf dich vertraut. Psalm 85, dem Chorleiter. Ein Psalm der Nachkommen Korachs. Jahwe, du hast gefallen an deinem Land, hast die Gefangenschaft Jakobs beendet. Das Unrecht deines Volkes hast du vergeben und alle seine Sünden zugedeckt. Du hast zurückgezogen deinen Zorn, hast abgewendet seine schreckliche Glut. Richte uns wieder auf, Gott unseres Heils, lass deinen Unmut gegen uns schwinden. Willst du denn ewig auf uns zornig sein? Wird dein Grimm denn nie zu Ende gehen? Willst du uns nicht selbst wieder beleben, damit dein Volk sich über dich freut? Lass uns deine Gnade schauen, Jahwe, und schenk uns wieder dein Heil. Hören will ich, was Gott sagt, was Jahwe reden wird. Gewiss spricht er vom Frieden für sein Volk und für alle, die ihm gehorchen. Doch sollen sie ihre Torheit nie wiederholen. Gewiss ist sein Heil bei denen, die ihn fürchten.
damit Herrlichkeit in unserem Land wohnt. Gnade und Wahrheit sind sich begegnet, Gerechtigkeit und Friede küssen sich. Die Treue sprießt aus der Erde hervor und die Gerechtigkeit schaut vom Himmel herab. Jahwe wird Gelingen geben und unser Land bringt reichen Ertrag. Gerechtigkeit geht vor ihm her und bereitet seinen Füßen den Weg. Kapitel 17 Vers 1 Besser ein trockenes Brot und Eintracht als ein großes Festmahl und Streit. Vers 2 Ein kluger Sklave wird Herr über einen missratenen Sohn und teilt mit den Brüdern das Erbe. Vers 3 Der Tiegel für das Silber, der Ofen für das Gold, doch Jahwe ist es, der die Herzen prüft. Vers 4 Ein Bösewicht hört auf böse Reden, ein Lügner schenkt dem Verleumder Gehör. Vers 5 Wer Arme verspottet, verhöhnt deren Schöpfer, und wer sich über Unglück freut, der bleibt nicht ungestraft. Vers 6 Der alten Schmuck sind Enkelkinder. Der Kinderstolz sind ihre Väter. Vers 7 Zum Narren passt die vornehme Sprache nicht und die Lüge nicht zum geachteten Mann. Vers 8 Bestechung ist wie ein Zauberstein für den, der sie übt. Wohin er sich wendet, hat er Erfolg. Vers 9 Wer nach Liebe sucht, deckt Vergehen zu, doch wer die Sache aufrührt, vertreibt den Freund. Vers 10 Ein Tadel trifft einen Verständigen mehr als 100 Schläge einen Narren. Vers 11 Nur Aufruhr will der Böse, doch ein strenger Gerichtsbote wird ihm geschickt. Vers 12 Besser einer Bärin begegnen, der die Jungen geraubt sind, als einem Narren mit seinem Unverstand. Vers 13 Wer Gutes mit Bösem vergilt, bei dem bleibt das Unheil ein ständiger Gast. Vers 14 Der Anfang eines Streits ist wie ein Wasserdurchbruch. Hör auf, bevor der Prozess beginnt. Vers 15 Den Schuldigen gerecht zu sprechen und den Gerechten für schuldig zu erklären, ist beides für Jahwe ein Greuel. Vers 16 Was soll das Geld in des Toren Hand? Kann er Weisheit kaufen ohne Verstand? Vers 17 Ein Freund steht immer zu dir, wie ein Bruder ist er dir in der Not.
Vers 18. Wer mit Handschlag für die Schulden eines anderen bürgt, vermisst wohl seinen Verstand. Vers 19. Wer Streit liebt, liebt die Sünde. Wer sein Tor zu hoch baut, wünscht, dass es zusammenbricht. Vers 20. Ein verschlagener Mensch findet kein Glück. Ins Unheil stürzt, wer sich beim Reden verstellt. Vers 21. Hat jemand einen Dummkopf zum Sohn, dann hat er auch Kummer. Der Vater eines Narren freut sich nicht. Vers 22. Ein frohes Herz tut dem Körper wohl, ein zerschlagener Geist trocknet ihn aus. Vers 23. Der Gottlose nimmt heimlich Bestechung an, um die Wege des Rechtes zu beugen. Vers 24. Der Verständige hat die Weisheit vor Augen, doch für den Toren ist sie am Ende der Welt. Ein törichter Sohn macht seinem Vater Verdruss und Kummer seiner Mutter, die ihn gebar. Vers 26. Eine Geldstrafe für den Unschuldigen ist nicht gut, doch Edelleute schlagen zu lassen, ist gegen alles Recht. Vers 27. Wer Einsicht hat, spart die Worte. Wer sich beherrschen kann, zeigt seinen Verstand. Vers 28. Selbst ein Narr wird für weise gehalten, wenn er schweigt, für vernünftig, wenn er seine Lippen schließt.